Wir haben hier die neue Tastatur vom Belfi, die ich mir bestellt habe, die jetzt wann habe ich bestellt? Am 19.06. Heute haben wir den 1.07. Also knapp 2 Wochen hat es gebraucht, um die von China hierher zu schicken. Sie ist super schwer, die Verpackung hier, alter Finne. Ich glaube 2,9 Kilo oder sowas stand da gerade auf dem Paket drauf. Und wir werden die mal auspacken. Ja, ist ein bisschen schwierig. Vielleicht kann meine Tochter mal kurz helfen. Ja, wartet mal. Ja, genau. Meine Tochter filmt jetzt gerade hier mit meinem Handy. Keine Lust, die Osmo rauszuholen. So. Also wie gesagt, super, super schwer das Ding. Verpackung, ja. Brauchen wir nicht weiter. Der Quick Start Guide. Ja. If you're a Windows user, please find the appropriate keycaps in the box. Then follow the instruction. Aha. Ich bin ja Windows User. Ich möchte das nicht für meinen Mac benutzen. Da muss ich da die Tasten austauschen, so wie das aussieht, ne? User Manual brauchen wir nicht. Brauche ich nie. Alter, finde ich die schwer. Ich habe ja hier eben gerade die alte Asus vom Tisch genommen. Und dann im Vergleich hierzu, die ist ja gefühlt doppelt so schwer. Alter, Finne. Da kannst du ja Training mitmachen. Was haben wir noch drin? Einmal kurz hier. Haben wir noch ein Kabel, das brauche ich auf jeden Fall. Das alte kriegt dann mein Bruder wahrscheinlich. Der nimmt die alte Tastatur. Dann haben wir hier, was ist das? Ein paar Schräubchen. Und die Windows Keycaps. Okay. Die werde ich dann gleich austauschen. Und hier, das ist wahrscheinlich dann der Keycap Puller. Ja. Und dann brauchen wir eigentlich noch genau einmal das Wi-Fi-Modul hier, sage ich mal, damit wir auch das ohne Kabel betreiben können, weil wir wollen ja hier ein cleanes Setup haben am PC. Das brauche ich erstmal nicht, glaube ich. Ne, brauche ich nicht. Hatte ich die andere Tastatur auch über den USB-Anschluss. Ja, genau, so. Ihr wollt ja sicherlich einmal kurz die Tastatur sehen. Ich stehe halt auf 75% Tastaturen. Ich habe keinen Bock auf einen Numblock. Passt farblich halt hier super. Kurzer Soundcheck. Oh ja. Oh, das ist ja geil. Schön Socky. Socky. Ich kann das nicht aussprechen. TH ist nicht gut. Socky? Ah, siehst du. Die Töchterchen kann das sehr gut. Ich nicht. Die Tasten sind so klein. Ob ich hier StarCraft mitspielen kann? Oh. Das wird aber, glaube ich, hat aber leider keine Füße. Das habe ich schon gelesen in den Bewertungen. Dass man sich da ein bisschen umgewöhnen muss. Ich habe das gerne vorne ein bisschen höher, dass sie aber da gibt es wohl so Gummifüßchen, die man sich zur Not bei Amazon bestellen kann. Das finde ich noch ein bisschen komisch. Aber ich schätze mal gewöhnungsbedürftig. Boah, das Gefühl ist geil. Ja, da kommt der rote Fingernagel. Klicken Sie mal richtig drauf. Dann halt ich. Und? Erster Eindruck vom Tippgefühl? Ja ist kein Gefühl. Gut. Sehr gut. Ja, okay, das war der erste Eindruck. Weiteres Video dann später mit einem kleinen Fazit nach ein paar Stunden Nutzung folgt dann. Ja, so sieht sie jetzt aus, wenn sie hier auf meinem Schreibtisch liegt und angeschlossen ist. Ich habe die Farben noch nicht eingestellt. Man kann das wohl über eine Software machen, die da brauchst du kein eigenes Programm, sondern die läuft echt über Google oder über einen Browser. Ja, ich habe mir natürlich auch eine Handballenablage dazu gekauft, die es da natürlich passend gab. Bei Keychron, und die ist wirklich super bequem. Alter Finne. Genialstens. Passt perfekt.
Auch farblich finde ich das gut. Bis jetzt passt zu meinem Setup hier mit dem Schwarz-Weiß und ein bisschen mit der roten Escape-Taste. Finde ich genialstens. Ja, werde mich jetzt mal ans Einrichten machen der ganzen Software und so weiter. Mal gucken, was sie so kann. Erste Tippgefühl ist Weltklasse. Ja, alles weitere dann in einem anderen Video. Ja, da war schon die Ankündigung da, aber das muss ich euch zeigen. In der Software hier kann man einmal einstellen, ein Splash, Alter, das ist das. Und dann den soliden Splash. Und das ist das. Splash muss eigentlich sein, ne? Geht nicht anders. So, tschüss.